Anakin. Anakin ist tot. Ich bin, was geblieben ist. Es tut mir leid. Es tut mir leid, Anakin. Alles, was geschehen ist. Ihr habt nicht an mir versagt. Obi-Wan. Ihr habt Anakin Skywalker nicht getötet. Ich weiß, genau wie ich euch vernichten werde. Dann ist mein Freund also wirklich tot.